Mann schwirrt. Geht der vonnöten? Ja, wo spring ich hin? Lass mich gurn. Oh Baby, kummt die grad noch. Oh, das wurde kriminell da unten. Geh langsam. Und Krabbe, den Ventilator umgangen. Bei der Fenster brauch ich. Und so brauch ich da den Rundumblick. Hey, Krabbe. Was tut da draußen vor der Haustür? Du, geh, komm, so vernichten. Hey, fort mit dir. Pass auf. Hey, die gläserne Bude. Damit du besser siehst. Eine Gaslampe. Die hab ich schon gehabt. Wobei, mach doch. Machst du so. Sei fix. Ein bissel Lumin wird ja noch so, gell? Ja, pass auf, Burm. Eigentlich wollt ich den da noch zubauen. Machen wir das anders. Hat der Lothar? Wood. Und da hätt ich Diamond. Den geh ich her. Schmeiß ich schnell weg. Hey, Mrs. Leder. Plant Bomb. Pixie Droppings. Hätt die Schweinescheiße. Iron Floor. Lumit Wall, so da is sie. Bungalow Wall. Hey, schau, den noch. Weiter nicht was für den Bunker. Holzboden. Als Holzboden, schön. Aber ich hab bisher. Dann nehm ich die Hälfte, schön. Aktuell hab ich 200 von 756. Ja, Fräulein Leiter. Was macht man da hier? Weil da muss man. Breite, hohe Decken. Eigentlich nicht, oder? Vollkommen wurscht. Wenn ich grad Unterschlupf. Denn er wollte hier nicht wohnen. War nicht sein Geschmack. Aber geh du dort e bissel. Halt auf vun uns. Du, so, mein Kumpel. Meine Plattform leicht e bissel aus. Und Krabbe, schaust du dumm? Ja, man sieht das zumindest, oder? Dort do firne. Aber ich sag dir eins, groß auf Lomitjagd brauch ich nimmer gehen. Weil jetzt hab ich grad noch 4 Minuten. Dann ist die Erheiterung zu Ende. Ich glaub, ich lohnt sich nimmer. Bei der Krempel do, den loss do. Wie schaut's aus mit dem Trinken? Ja, wir brauchen an Dust Evil, oh Gott. Unplanned Bomb, so was gibt's, ja? Force Bomb. Der war die Fackel. Ein Akku-Teil. Ja gut, wahrscheinlich ein Teleport, oder? Grad, dass er anders ausschaut. Vending Machine. Ich glaub, diesen Krempel hab ich noch nie ausprobiert. Aber Freunde, bevor wir Pause machen, jetzt hab ich nämlich meine Gaslaternen. Zwar nicht viel, aber immerhin. Bedeutet, wir leichten das e bissel anders aus. Weg mit die großen Lampen. Kommen die kleinen. Die macht e bissel schöner. Denn die leuchten heller. Und du brauchst nicht so viel. Bei der Flammball, du weg. Pass auf, meine ist aus. Und, langt dir das? Oder möchtest du? Ja, warte mal. Jetzt lauft er wie ein Loch. Also, Bub, muss man passen. Hätt man das ausgleicht. Was hab ich noch? 22. Ja, die sollten da rum auch noch gelangen. Da ist eh e bissel finster. Zu finster für meinen Geschmack. Und zu sperrig. Das ist schöner. Ein so ein Riesending vor der Nasen. Da ist die schöner. Und dort drunter haben wir die gehabt. Die Bodenbeleuchtung. Aber sag einmal, die Bodenbeleuchtung. Wenn ich die dann wegtu. Mit der Wood Floor. Und mittig? Net mittig. So ungefähr. Ja, ich sag dir, wir machen das so. Mit die Gaslaternen. Da wird die schöner. Die hängt ma da her. Die zwo Dinger rupfe ich da außer. Da ein Lamperl. Und da beim Eingang hängt die da her. Und da im Betterl braucht er so Licht. Hängt da her. Leicht bis da hinten, ja? Wobei, da muss ich pennen. Da braucht's eh net so hell sei. Aber des Eckerl da, des passt mir noch net. Und da mitten schon, oder? Eine Mitte hab ich. Und e Lampe hab ich aa. Also Leit, ich sag eich, die hat mir gepasst, oder? Meine Bude war erleuchtet. Wie spät is? 3 Nachmittag. Wer bläht denn da so? Levi, blähst du? Da wird erschlagen. Und zerfetzt schön. Noch net mehr Ressourcen hinterlassen. Du, pass mal auf, da hinten. Bei dem Riesenbaum könnte man. Was is das da? Ein Baby-Levi. Hat er was dabei? Wurzelschab brauch ich. Schwein. Ja, is Kreuz ab. Für nix und nochmal nix. Bei dem Baum da. Den könnte man noch ein bisschen umrahmen, ha? Was sagt ihr dazu? Weil diesen Riesenbaum möcht ich eigentlich gar net abreißen. Dafür is er zu fein. Einen Rahmen ziehen. Aber das machen wir dann beim nächsten Mal, oder? Tät ich sagen. Einen Rahmen um den Baum. Mit einer kleinen Mauer oder so. Und das Elend da, ja gut, das lassen wir stehen. Jetzt einmal. Aber den reiß ich net weg. Den mag ich schon. Den kann ich gleich mal markieren. Den reiß ich bis da hier weg, dann weiß ich's. Dass er weg muss. Ja, was hast denn du? Meine Lianen. Und? Bissje Rotz. Hab ich keen Critical Shot. Corruption Test. Hat den Corruption Test, was kann ich do mache? War do was? Nein. Do war nix, ja gut. Hat den kriegt, gell? Grad das Turmalin. Wie schaut's aus mit Schalter? Kriegen wir Schalter? Nein. Dabei bräuchte man erst einmal einen Hebel. So, den hab ich noch nicht gecraftet. Dann wird's aber Zeit. Ich brauch eh einen. Drunten am Ende der Welt. Das is mir egal. Das erste, den ich brauch, oder? Deswegen lass es da. Lumit haut da rein. Und frisches Wachs in rauen Mengen. Damit du was zum Basteln hast. Corruption Dust. Weg damit. Ein Diamantschwert brauch ich auch nicht, oder? Meine zwei Schnitzel. Und ein Schalter. Ein Sensor, aha. Inventory-Sensor. Und der Sensor reagiert auf Kreaturen und Spieler. Numberpad. Moment, den wollt ich haben. Die Bodenplatten. Gleich mit 12, gell? Die brauchst du. Hab ich Maschinen? Schon, gell? Vorausgeplant. Der White Beacon in dieser Maschine. Wie schaut's aus, is schon finster? Noch nicht, gell? Pass auf, da haben wir Bodenplatten. Wobei. Mach die da her. Pass auf. Bissel verkaufen, gell? Dann passt es. Jawohl. Wie schaut's aus? Man müsste das ein bissel verzögern. Und die tue ich wie? Bei den Settings etwas Delay. Ja, 10 is lang. Wo sagst du 1,5? Angenehmer. Passt, oder? Da bitte drauf. Da komm ich durch. Passt schon. Oh, da herum. Das gleiche Spielchen. Weil dann hast du den Ärger nimmer mit den Zummerrohr. Geht das? Dann löst sich das Problem von alloatz. Oh, das passt, ey. Geht das? Automatische Türen sind die besten Türen. Und wie schaut's aus? Von der Helligkeit passt, oder? Ich mach da leicht ein bissje außer. Da soll man mein Garten errasten, meine Blumen. Die will ich auch noch pflanzen, gell? Könnte man ein bissje ummachen, gell? Wobei, da kann dann Baum reinhauen. Bei Bedarf. Allerdings da hier nicht. Aber ich würd sagen, eine Aufgabe für das nächste Mal. Dann kommen ein paar Blumen ins Spiel. Also, Buam, bei fetten Sound machen wir jetzt eine Pause. Okay, Freunde, dann würd ich sagen, beim nächsten Mal werden wir dann ein paar Bleme pflanzen. Bis dann und Servus.